Hi Reden, hi Poco Poco, hörst du schön Poco-Styler, ja Poco, ihr wichst Meint, meint, meint Das wollte das Wort gar nicht sagen Gut, die beiden Pershings an die Mitte ran Pio hoch, nein, Malte hoch Sorry 1-1er hier vorne hin 1-1er hier hin Der 110er und der 50-100 hier unten hin Bitte, sofort auf die Inselauffahrt Und slap mir nicht, wir werden auch an den Hügel ranfahren Und Malte so gut, wie sie jetzt supporten Sollten die da heavy pushen, müssen Die beiden Heavy Tanks, also 50-100 Und der 110er mit ranfahren Und die WP mit anbieten 1-1er, ist eh klar, wenn die in der Mitte stehen Fahrt einfach durch, über die Insel Nach D1, D2, hier an den Steinen erstmal Safe gucken, machen, tun Und durch die Stadt einfach vorhickern Okay Okay, ihr wisst, was wir jetzt deswegen tun Die Heavy Tanks über die Insel, bitte Alter, seit wann kommt man denn hier nicht mehr hoch, Mann Alleine schon gar nicht, mit dem Badstatt B Natürlich, 50 B und so, komme ich immer hoch Ja, aber da hat er einen dickeren Motor Ich glaube, Schwalbe, du kannst du ja auch schon mit vorfahren dabei Ja, ja, die 1er auch mit vorhanden steht Hey Fand ich offen, das finde ich gut War immer noch nicht offen, gell? Ja, der ist, ähm Von dem sieht man die... Oh, der Kleiner, lass mich jetzt mal vorhicken Ah, ich fahre hinter die Busch Wir können hier halt ausschieben Ich fahre hinter die Busch Ich fahre hinter die Busch Ich fahre hinter die Busch Okay, den nehm ich da Oh, lau Banz Hocke den Rhymper bitte, Hocke den Rhymper bitte Hocke den Rhymper bitte Okay Er steht, der ist 3 alk Das sind die Leute, die keinen Safe Storage uns counted haben Weil. schreib da mal drin Rhymper bitte Hast du ausgeruhmper, ne ausgeierstf普ade Aber da källe wie vor einem Rhymper bitte Aber Aber Das ist mehr Damage als ich normal mit einem 268 mache Und wieder lag Bei mir gehts gerade Amix Weakspot Wie geil Diese total weltfremd die Menschen alter Weakspot Leute Wo hast du den runtergeladen? Ich würd den auch mal haben Ja Das geht mir auf den Sack da Liehen da unten Ich hab her und leute Heppen wir es während sie da oben stehen Stell mich einfach drunter Ach der Rümpel bitte Komm her hier kleiner Rümpel bitte Ja schieße ich den Motor aus Rümpel bitte Ey aber wir cappen das nicht weg ne Die Camper Die Säue Müssen sterben 112er steht Oh der hat ja noch einen Zug drin Na egal kann ich da wieder spielen Oh lass mich Die S3 schreit doch nicht Mach die S3 da Mach die S3 da Rümpel bitte Rümpel bitte Die kleine Kanone Ja der ist nicht weg Rümpel bitte Warte mir ich geb ihn ein und du machst ne weg ok Gucken wie das Spiel macht Rümpel bitte auf den Tag mal das Spiel mit der Arm machen Rümpel bitte Geil Vorwärts Komm da überhaupt nicht dran Gib ihm einfach Rümpel bitte Ich mach ich ne weg Hauptsache du probierst es 4 Ach du Scheiße Rech ich bin so verrafft heute noch Das würden wir nur ohne dich tun Black Wie gesagt, ich bin...